Ich freu mich schon so auf diesen Schwarz-Weiß-Ball heit auf d'Nacht. Es ist doch einfach eleganter, wenn man sich ein bissel schee herricht. Und vor allen Dingen nicht überall diese proletenhaften Tierkostüme für 9,99 vom Aldi. Wie schaut's denn aus? Bist du so weit? Ja, ja, ich komm schon. Tada! Und, was sagst? Also sag einmal, also du hast das Prinzip von einem Schwarz-Weiß-Ball überhaupt nicht verstanden, oder? Also so nemm ich dich net mit. Da geh ich doch lieber alloa. Also. Ist doch alles schwarz-weiß. Was hab ich denn jetzt wieder verkehrt gemacht? Gefällt mir trotzdem. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.